Fahrwerk ist verriegelt. Du kannst es in der Steuerzentrale öffnen. Steuerzentrale? Oh, da steht schon wieder einer. Die haben wir schon getroffen. Das ist eigentlich die Jetzt haben wir wieder gefunden. So, ab mit dem. Nehmen wir mal die da. Das Problem an der Knarre ist, von dem Feuerstoß, was die da fabriziert, sieht man gar nimmer, wo man hinschießt. So, hier sitzen. Oh, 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 wo ist denn das? Was ist denn da? Wieder komm ich do. Speichern. Des hab ich mir schun gedacht, dass mer die net schaffen. Aha, müssen mer do rein? Haben mer nie Licht do, Mann. Jack, tu mir einen Gefallen. Fass nichts an. Ja, wir fassen eh nix an, wir schauen bloß a bissel umeinander. So, jetzt steigen mer um auf die Schrotflinten. Und ab geht's in Level 7. Jack, du befindest dich jetzt auf der untersten Ebene des Kraftwerks. Dein Ziel ist der Plasmareaktor. Um alles in der Welt ist das? Beeindruckend, nicht wahr? Bevor die Russen die Station aufgaben, waren sie ihrem Ziel, das Plasma als Waffe nutzbar zu machen, sehr nahe gekommen. Korven musste nur noch die letzten Schritte durchführen und den Plasmaverdichter aktivieren. So, das is also der Plasmareaktor. So, da hammer wieder so. Da is die Überraschung. Die han uns da gehalten. War ja wieder super. Also nochmal wieder von vorn. Jack, du befindest dich jetzt auf der untersten Ebene des Kraftwerks. Dein Ziel ist der Plasmareaktor in der obersten Sektion. Wow, fressen. Ja. Station aufgaben, waren sie ihrem Ziel, das Plasma als Waffe nutzbar zu machen, sehr nahe gekommen. Korven musste nur noch die letzten Schritte durchführen und den Plasmaverdichter aktivieren. Drum kümmert's. Glei mol draufhalten mit der Laserknarre. Medi? Gibt's net.